Hallo und willkommen zu dem Video. Schön, dass ihr es angeklickt habt. Hier möchte ich mal zeigen, warum bei einigen Notebooks die Lüfter klappern oder schlagen oder sonstige kratzige Geräusche produzieren. Hier dieser ganze Haufen Elektronik ist ein aufgeschraubtes HP-Notebook. Hier sieht man dann den Lüfter und prinzipiell gilt das für alle anderen Hersteller auch. Die Lüfter sind einzelne Elemente hier, die man auch austauschen kann, und die sitzen hier in dem Fall in einem Träger drin. Und dieser Lüfter sitzt so hier drauf und zieht dann hier Luft an und bläst die heraus oder umgekehrt, je nachdem, wie rum sich das Lüfterrad dreht. Das ist von Notebook zu Notebook verschieden und den kann man hier so rausnehmen. Und hier unten hat es eine Metallplatte, auf der sitzt der Lüfter auf. Und wie man sieht hier bei diesem Modell ist das Lüfterrad frei. Das heißt, es kann durchaus sein, dass es mit dieser Metallplatte in Berührung kommt. Hier ist jetzt diese Metallplatte in Nahaufnahme und hier neben sieht man eine kleine Verfärbung. Das ist jetzt kein Schmutz, sondern das Lüfterrad hat tatsächlich hier auf das Metall aufgesetzt. Das heißt, das Metall, dieser Metallring ist nicht mehr ganz 100% plan, sondern hat sich durch Gewaltanwirkung irgendwann irgendwie mal verbogen. Das heißt, jemand hat das Notebook vielleicht zu hart angefasst, es ist runtergefallen oder es muss auch nur aus geringer Höhe irgendwo auf den Tisch aufschlagen, und dann kann sein, dass sich dieses dünne Metallstück hier verbiegt und dann in Kontakt kommt hier mit den sich drehenden Lüfterlamellen. Der Lüfter selbst dreht sich problemlos, da ist auch nichts zu hören. Das Geräusch entsteht tatsächlich erst dadurch, dass diese kleinen Lamellen hier auf dieser einen Ecke auch nur aufgesessen haben und da lang geschraubt sind. Das Problem ist, dass dieses Mainboard und wie viele andere Mainboards auch direkt so im Gehäuse sitzt, dass dieses Metallblech unten quasi mit dem Kunststoff hier in Kontakt kommt. Das heißt, wenn jemand hier von unten gegendrückt, zum Beispiel, dass es auf den Tisch fällt oder wenn es in der Tasche ist und man haut es irgendwo gegen den Schreibtisch, dann kann sein, dass dieser Impuls hier, dieses Blech hier, das ist ganz dünn, das ist leicht zu verbiegen, ich weiß nicht, ob man das so sieht, einfach so verbiegt, dass es halt nicht mehr rückgängig machbar ist. Das Einzige, was man machen kann, ist dann aufschrauben und hier das Blech wieder zurückbiegen. Jetzt habe ich das Notebook wieder zusammengebaut und dieses Blech ein bisschen verbogen, nach unten von hier aus gesehen, also weg von dem Lüfterrad, und wie man hört, klapperte auch nichts mehr. Das ist sehr, sehr leise jetzt wieder.